Was geht, Freunde? Euer Lieblings- und Profi-YouTuber ist zurück. Nicht, aber es geht wieder weiter. Es geht wieder los. Wir sind gerade in Köln. Wir sind im Iron and Soul angekommen. Und ja, was soll ich sagen? Ich habe gesagt, wenn ich jetzt schon in Köln bin, wegen der Messe, dann wird das Ganze auch mal ausgecheckt, Freunde. Und jetzt sind wir da. Ich nehme euch ein bisschen mit. Ihr werdet Eindrücke bekommen. Wie ihr seht, ich habe eine Brille von Meta Ray-Ban. Ihr werdet einmal Eindrücke auf TikTok und Instagram exklusiv bekommen. Einmal natürlich hier das YouTube-Video. Checkt es gerne aus. Genau, wir legen einfach los, Freunde. Ich muss wieder reinkommen. Ich bin komplett eingerostet. Aber egal, wir ziehen durch. So, Freunde. Erste Übung laut MCI-App, Grüße gehen raus, ist Bankdrücken mit Kurzhanteln. Wir sind hier im Kurzhantelbereich, Freunde. Ich habe schon die ersten 2 Sätze hinter mir, das Aufwärmen. Wir machen einfach weiter, ich lasse die Kamera nebenbei laufen. Ich schwör's euch, nach 4,5 Stunden Fahrt oder was ich gefahren bin, jetzt noch gottlos trainieren, ohne irgendwas im Magen zu haben. Ich habe nur eine Banane gegessen und einen Kaffee und eine Monster. Das war alles. Digga, ganz dumme Idee, aber wir sind durch und später gehen wir auch noch joggen durch Köln. Fragt nicht. Ich weiß auch nicht, ob ihr das in dem Vlog sehen werdet, vielleicht ein paar Ausschnitte. Dafür müsst ihr auf jeden Fall den Insta-Kanal und den TikTok-Kanal auschecken. Und Freunde, in Zukunft werden wir wieder aktiv. Wir bleiben auch aktiv. Ich weiß, das habe ich schon 10-mal gesagt. Ich kann mich selbst nicht mehr ernst nehmen. Aber egal, Freunde. Wir ziehen weiter durch. Wir sind am Hasseln, Freunde. Ich muss mal die Gewichte suchen, Digga. Bin ich jetzt ein Assi, wenn ich dir dann auf die 20er drauf packe? Das ist hier die Frage, ne? So, Freunde. Jetzt gab es gerade ein bisschen Unterbrechung zwischen dem Training und Vlog aufnehmen und allem, was dazu gehört. Weil ich gerade ein paar Calls hatte, die wichtig waren, aber ja, so ist das, ne? Auf jeden Fall konzentrieren wir uns jetzt darauf, dass wir hier den Vlog drehen. Ein bisschen Fokussetzung, Freunde. Wir waren jetzt mit dem Training. Jetzt geht's weiter. Schaut mal, Freunde, das finde ich richtig geil. Hier alles offen, keine Fenster, beziehungsweise das sind Fenster, so Tore. Die sind jetzt alle offen, kommt frische Luft rein. Was wirklich extrem geil ist, muss ich sagen. Weil man da richtig schöne frische Luft hat, feiere ich auf jeden Fall. So, die nächste Übung ist Brustpresse. Ich bin gespannt, weil hier sind ganz andere Geräte, Freunde. Die wollen jetzt mal testen und schauen, was sie bringen. Ich muss sagen, ich habe sie gerade mit leerem Gewicht gemacht und fühlt sich interessant an. Irgendwie aber auch ganz komisch, weil sich einfach alles an der Maschine mitbewegt und dein Körper auch mitbewegt. Aber wir gucken jetzt, ich habe jetzt die Gewichte aufgepackt, 40 Kilo on top, mal schauen, einfach auf locker. Ich habe jetzt heute nicht so viel Power, Kopfhörer zum Auto vergessen und ich bin jetzt gerade zu faul, da schnell hinzugehen, deswegen machen wir das so. Hallo Jungs. Digga, schlechtestes Video von mir überhaupt wahrscheinlich. Ich bin so verklatscht, so müde. Und keine Ahnung, ohne Carbs trainieren ist auch, oder generell ohne Kalorien trainieren um 16 Uhr ist nicht die schlauste Entscheidung. Wir machen jetzt weiter, auf jeden Fall. Ich muss sagen, die Maschine fand ich gar nicht mal schlecht. Fand ich echt ganz cool, muss ich sagen. Und jetzt gehen wir bis noch die Schultern aufpumpen. Und ich glaube, das war es dann auch mit dem Training, weil danach geht es noch laufen heute, Freunde. Durch Köln. Community Run oder so, keine Ahnung. Wisst ihr, was ich richtig hasse, wenn ich in einem Gym bin, das ich nicht kenne, die ganze Zeit die Geräte zu suchen und sie nicht finden zu können, weil du eigentlich gar keine Ahnung hast, was sie da haben und was nicht. Ey, deswegen, Freunde, immer bestes Training, immer dasselbe Gym. Und dann sage ich euch, das ist ein kompletter Gamechanger. Digga, ich suche seit 10 Minuten Zeithebermaschine. Und ich weiß gar nicht, ob wir eine Zeithebermaschine haben. Den Trainer zu fragen, wäre zu einfach, Freunde, deswegen wir suchen weiter.
Ja, auf jeden Fall. Das Gym ist echt too big. Ich habe mich daran gewöhnt, ein bisschen kleinere Gyms zu gehen, feiere ich mehr. Aber ja, ich finde es einen geilen Vibe hier auf jeden Fall bis jetzt. Und worauf ich mich wirklich freue, Freunde, wer hätte es auch anders gedacht bei mir, Digga, ist nachher die More Bar oder wie die heißt. Da einen Shake ziehen und so, Digga, das wird Peak. Darauf habe ich Bock, Freunde, und ich suche jetzt weiterhin die Seitdrehmaschine. Ich wünsche mir viel Glück, Jungs. Und ich sag so viel zu dem Video heute. Das ist chilliges Soft Opening. Ich hatte gar nicht geplant gehabt, jetzt ein YouTube-Video zu drehen. Deswegen wäre es einfach auch spontan, Jungs und Mädels. An alle, die draußen sind und sich den Scheiß von mir geben. Dankeschön auf jeden Fall. Genau. Wir gucken jetzt, was jetzt noch geht. Auf jeden Fall, das ist einfach so ein Soft-Opening-Video fürs Comeback auf YouTube, Freunde. Fürs 5. Comeback oder so, ich habe keine Ahnung, fragt mich. Ja, wir trainieren jetzt noch ein bisschen weiter. Und danach sehen wir uns, glaube ich, tatsächlich direkt an der Moorbar. Ich habe gar keinen Bock mehr zu labern, ich habe keine Energie. Ja, ich wünsche auch, das Video wäre ein bisschen dynamischer und energiereicher. Freunde, scheiße. So sieht er aus, Freunde. Ich bin jetzt gespannt, wer schmeckt. Probieren wir gleich mal aus. Ich muss sagen, Freunde, der Shake ist wirklich geil. Ich weiß, was Starbucks ist jetzt eigentlich. Ich brauche das Rezept. Freunde, das Video ist zu Ende. Danke, dass ihr es euch angeschaut habt. Wie gesagt, erwartet nicht zu viel, oder ich hoffe, ihr habt nicht zu viel von dem Video erwartet. Es war eigentlich gar nicht geplant, ein Video zu drehen heute. Ich hatte dann irgendwie doch Bock gehabt, aber einfach nicht so die Power. Auf jeden Fall cooles Gym, Iron Soul in Köln, könnt ihr gerne auschecken. Ich hoffe, ich konnte dem Gym gerecht werden mit meinem Video. Ich hätte es tatsächlich ein bisschen mit klarerem Kopf gerne probiert. Aber ich war echt ein bisschen einfach zu müde, zu kaputt. Habe ich jetzt so rückblickend gemerkt, gar nicht so richtig wahrgenommen. Aber ja, war zeitlich anders nicht möglich, das mal auszuchecken. Ich wollte es einfach mal auschecken, auch wenn es jetzt auf Krampf war. Aber war auf jeden Fall eine coole Experience. Und ich hoffe, ihr hattet Spaß mit dem Video, wenn es euch gefallen hat. Ihr wisst, was Sache ist. Gerne kommentieren, Like da lassen, abonnieren. Gerne teilen, whatever. Macht gar nichts, mir auch egal, Freunde. Ich gehe jetzt schlafen, ich bin müde, haut rein.